Hi, ich bin's wieder, euer Maggie Clashossen und heute wieder eine Runde Clash Royale und heute, lädt es auch? Ah, gut. Heute, ihr seht schon, haben wir den Friedhof gekauft. Beziehungsweise habe ich noch nicht, den kaufe ich mir jetzt. Und darum dreht sich die gesamte Folge. Ja. Elite-Barbaren kommen bald raus und sobald der Tornado draußen ist, werde ich ihn mir auch kaufen, also wenn er im Shop draußen ist. Wir kaufen uns als erstes mal den Friedhof. Ja! Dun, dun, dun. Yeah, Mann. Wir haben den Friedhof. 5 Elixierkarte. Ist zusammen mit dem Kampfvolk der einzige legendäre Zauber. Eine Skelettparty und zwar an einer... Ja, okay. Ist egal. Ich würde sagen, wir ersetzen heute mal Funky durch den Friedhof. Und als erstes zeige ich euch, wie es im Kampf aussieht. Oh Mist, Level 2 vor. Hier, ihr seht, sobald ich den Friedhof, den kann man überall in der Arena setzen. Der hat eine große Reichweite. Und man kann ihn zum Beispiel mit jeder anderen möglichen Karte kombinieren. Heißt jetzt geht der Turm auf die Barbaren und dabei können die Schaden machen. Wie das Deck funktionieren wird im Kampf sehen wir jetzt. Ich habe nämlich eine klassische Herausforderung und ich würde sagen, wir machen jetzt Friedhofskampf. Los geht's. Viel Glück. So, meine legendären Karten sind alle Level 1. So. Toll. Jetzt muss ich Elixier verschwenden. So, bam. Alter, was ein Freak. Was ein Freak. Das muss ich ganz ehrlich sagen. So, bam. Ich würde sagen, ich setze jetzt ganz vorne einen Riesen und davor den Skelettzauber und schau mal, wie es klappen wird. So. Hat nicht geklappt. Doch, hat doch geklappt. Der Riese kann schön tanken. So, jetzt setze ich die Barbaren, weil sonst mein Turm drauf geht. Ich muss jetzt irgendwie ganz gut Elixier wieder gut machen, weil ich mit dem Elixier jetzt echt dranhänge. Aber das war doch ein einwandfreier Push. Ich meine, kann man mir nichts vorwerfen. Na klar, hätte besser sein können, aber hätte auch schlechter sein können. So. Ich versuche ihn jetzt mit dem Inferno-Drachen. Wehe, der trifft. Mist, der hat getroffen. Okay, was jetzt? Ich verteidige das unbedingt mit Barbaren. Aber davor, kommt schön erstmal ein Feuerball, ein perfekt gesetzter. So, und jetzt hoffe ich, dass, ich genügend Elixier schnell bekomme für den Friedhof. So, Friedhof. So. Sollte passen. Ja, passt. Einwandfrei. Der Push war 1A. Der hat super geklappt. So, die Lakaien zappen wir. Den Eismagier bringen wir auf eine falsche Fährte. So, dann kommen wir wieder mit einem Riesen an. Zusammen mit der Feuerball-Pfeil-Kombination, um die Barbaren loszuwerden. Ah, Mist. Wir müssen verhindern, dass die Prinzessin den Turm holen kann. Also, so, weg da. Oh, ich weiß nicht, ob unser Turm eine Rakete überlebt. Ich hoffe es einfach mal.
Bitte, bitte, bitte. Ja, gewonnen. Oh, ultra knapper Kampf. Ja, Mann. Also Friedhof ist schon eine coole Karte. Muss ich ganz ehrlich so sagen. Ja. So. Friedhof, also eine einwandfreie, starke Karte. Klar, ist ein bisschen teuer für 5 Elixier, gerade wo die normale Skelettarmee nur noch 3 Elixier kostet. Also, ich pausiere hier kurz die Aufnahme und gebe dem Pfanner Franz erstmal ein paar gescheite Tipps. So Leute, da bin ich wieder. Also, ich habe eben schnell einen Tipp gegeben, wie man, also halt ganz normal. Ich habe ja normalerweise einen Funky anstatt einen Friedhof. Und ich habe gerade halt den Tipp gegeben, das Deck so nehmen, wie ich's habe. Weil er hat ja auch den Inferno-Drachen und dann halt als Ersatz für den Flächenschaden von Funky entweder die Prinzessin oder den Magier. Aber okay, darüber soll es nichts in unserer Folge gehen, sondern um den Friedhof. Also, so. Ich würde sagen, machen wir nochmal einen Kampf. Viel Glück. Oh, er wird nicht wissen, wem ihm geschieht. Und das finde ich halt das Tolle. Was mich aber so ein bisschen an Clash Royale aufregt, sind die legendären Karten, dass die viel zu stark sind. Heißt, wenn du Arena 8 sein willst, brauchst du unbedingt eine legendäre, weil du einfach so gut wie sonst keine Chance hast. Oh, niedlich. So, alles weg. Gut. Ich weiß jetzt nicht, was ich setze. Soll ich Friedhof oder er kontert seine Riesen. Ja, ich setze halt. Ich versuche einen Mini-Packer mit dem Friedhof. Oh Mist, Mist, Mist. Ich habe den Riesen vergessen. Aber der Friedhof holt den Turm. Super. Okay. Ja, während ich versuche Elixier aufzubauen, pausiere ich die Aufnahme, weil das ist langweilig. Das juckt keine Sau. Okay, das habe ich jetzt ein bisschen schroff gesagt, aber ist so. Das interessiert einfach niemanden, wie ich gerade versuche Elixier aufzubauen. So, bam. Okay, ich pausiere jetzt weiterhin die Aufnahme und schaue dann und zeige dann vielleicht den nächsten Push, den ich dann mache, sobald ich ihn mache. Obwohl, ich habe schon wieder 10 Elixier, okay. Aber ich werde weiterhin die Aufnahme öfters pausieren. So. Konter ich mit Barbaren? Mist, ich hätte wissen müssen, dass er eine Valkyrie hat. Ich bin auch nicht gerade die hellste Birne in dem Spiel. Deswegen bin ich auch nur Arena 9. So. So, das läuft zurzeit echt gut. Also Friedhof lasse ich jetzt so eine Zeit lang länger im Deck drin, weil das einfach eine gute Karte ist. Auch die Kombination mit Feuerball, ihr seht, ihr könnt so mit dieser Kombination auch ganz easy die 3 Musketierinnen und dergleichen aufhalten. Also locker, flockig. Und was echt cool ist, also mir gefällt es. So. So, zweiter Turm weg. Und ich würde sagen, das war ein guter Angriff. Mal wieder. Ich sag noch schnell gutes Spiel. Wenn er will. Nee, der schafft's nicht mehr. Schade. Ja, gutes Spiel. Und ja, der Friedhof. Also Fazit, der Friedhof ist gerade bei so Karten mit... ist eigentlich die perfekte Karte, genauso wie der Tunnelgräber. Du kannst sie überall platzieren, du kannst eigentlich sehr viel damit anrichten. Bloß halt das Problem, sämtliche Karten wie Barbaren, Bogenschützen, Lakaien, was gibt's sonst noch, Valkyrie oder Magier, dagegen hat's halt keine Chance, weil
Sobald das neben den Turm setzt, sind die weg. Rasiert. Aber ich mache nochmal einen Angriff und zeige euch dann den Fazit. Ob die Karte, ob das einfach zweimal Glück war oder ob die Karte wirklich gut sich in Riesen und vor allem auch in Schweinereiter-Decks macht. So wie der Tunnelgräber. Also, ich schau mal schnell, ob ich nochmal das schaffe. Und los. So, da bin ich wieder. Ah, Mist. Obwohl, das ist die perfekte Gelegenheit zu zeigen, was der Friedhof drauf hat. Nämlich, der Gegner hat ja sowohl Inferno-Turm als auch Blitzzauber und auch Schweinereiter. Und wir können jetzt versuchen, sein Inferno-Turm außer Kraft zu setzen. Mit einem ganz einfachen Trick. Und der nennt sich, so. Jetzt setzt er natürlich den Inferno-Turm, aber das wird nichts bringen, weil sämtliche, Truppen kommen jetzt aufs Schlachtfeld. Okay, Mist, das habe ich mir besser vorgestellt. Und jetzt setzt er auch noch einen zweiten. Ja, läuft gar nicht. Und ich hab's, ich habe den Feuerball versaut. Hat mich nochmal 3 Elixier gekostet. So. Riese. Knommel eine Kanone, eine zweite. Das lief nicht so gut. Nicht so lecker. Ja, mal sehen, was er jetzt damit macht. Ich meine, gegen... Okay, Prinzessin muss ich unbedingt loswerden. Die wird zu gefährlich. Ja, mal schauen. So, Kanone. Ha, sauber. Also, wo immer der jetzt auch den Inferno-Turm setzt, der wird auf jeden Fall jetzt auf die Skelette gehen. Und das kann ich nur hoffen, weil somit haben wir sogar noch eine gute Chance. Mist. Nein. Oh, schade. Okay, aber knappes Duell. Also, Friedhof ist eine schöne Karte. Und ich muss aufpassen, denn, meine Aufnahme darf nicht über 15 Minuten sein, sonst nimmt's nicht. Also wir öffnen noch schnell diese Truhe. Pfeile kann ich gut gebrauchen, okay. Und dann würde ich sagen, beenden wir die Aufnahme an dieser Stelle. Wie findet ihr den Friedhof so? Glaubt ihr, die Karte ist viel zu stark? Oder denkt ihr, die, auch wie ich, die ist viel zu teuer für 5 Elixier? Aber dafür haut sie auch rein. Und ja, ich habe wieder keine Ahnung, was ich sagen soll. Also bevor ich mich wieder komplett blamiere, beende ich hier die Aufnahme.